Also für das, was man jetzt vorhat. Sobald man wenig Blut hat, muss man sich hinlegen. Die Information hier dieses Häuptlings Vatikan sagen an der Küste, da lauter Kirchtürme im Inland sind, sagen, er hat keine einzigste Ahnung. Er sagt, die Behälter, die dort hier sind, ob Kofferraum, ob Plastiktüte, ob Tragerucksack, ob Einkaufswagen, ob Wohnung, Unterkunft, Hotel, das sind lauter Hotels, Behälters, die beweisen da, wo die Reste liegen pro Person. Er wüsste nichts mit irgendwo Behältern und tote Personen. Das ist wirklich der Rest, was übrig geblieben ist pro Person. Da das mit den Leichen ein komisches Zeug ist, so Sachen, Leichen und Behälter, Blutaufbau, Rüstung, Richtung Schutzbereich, Erdgeschoss, Wanderkomplex, das sind ganz komische Ansichten, Sachen. Daher die ganzen Behälter, ob Wohnungsschlüssel oder Kellerschlüssel oder Haustürschlüssel oder doch Schließschlüssel für das Hotelzimmer, Sachen. Das sind die Behälter, die er gefunden hat, pro Person, die als Leiche da liegen, an Behälters, die er gesucht hat, dass er die Reste findet, die noch da sind, vom Behälter pro Person, da er keine Ahnung hat, Sachen, was eine andere Anbringung an der Küste ist, wie Lagerfeuer, Leuchtturm, Sachen irgendwo, vielleicht Kirchtürme oder Moscheen, Sachen, die man an der Küste schon sieht, Sachen, er hat keine einzige Ahnung der Behälter, da die Unterkunft, die Wohnung Behälter sind, die unterstützen den Blutaufbau, die Personen, die er dort eingegraben hat oder irgendwo verbrannt hat, Sachen in Behälter eingebuddelt hat, Sachen, sagt das gar nichts, dies ist wirklich die Aussage dieses Häuptlings. Er meint, solange sie es nicht bemerken, ist okay.